Hallo, liebe Leute, willkommen zurück zu Fable Anniversary Edition. Das letzte Mal haben wir endlich die Räuber besiegt, die uns den Weg versperrt haben beim See. Ich bin mega glücklich, dass wir das geschafft haben. Es war mega schwierig gewesen, habe ich gefunden. Aber egal. Und wir sind hier wieder in Bowerstone Stadt zurückgekommen. Es ist Nacht, Mist. Wir wollen hier ein bisschen Sachen einkaufen. Ich habe schon ein bisschen Essen eingekauft, für Leben zu regenerieren. Und ja, jetzt schauen wir mal, was ich noch kaufen kann mit dem Geld, das mir geblieben ist. Weil viel ist mir nicht geblieben. Aber eine Idee hätte ich schon. Mal schauen, ich gehe schon zum Rüstungshändler. Und mal schauen, was er so hat. Ja, Ranger. So. Ich wollte was. Mal schauen. Ja, es gibt auch Frauengewänder, wie man da sieht. Obsidian, ui. Ja, das könnte ich noch brauchen. Aber egal, ich werde jetzt aber für jetzt der dunkle Lederbrust kaufen, die 535, das ist sogar teurer für mich als normal. Und mal schauen, dunkle Lederhandschuhe kaufe ich auch. Ich frage mich nur, wieso es teurer ist für mich als für die anderen. So, und Schuhe kann ich auch noch kaufen. Ja, kann ich auch noch kaufen. So, das Einzige, was ich noch nicht habe, ist der Helm. Aber das ist nicht so wichtig, das werde ich jetzt nächstes Mal kaufen. So, gehen wir ganz hinten. Dunkler Lederanzug, gut. Haben wir. Und wir gehen schnell zum Friseur. Also zum Haare schneiden und ein Bart wachsen. Wobei, ich frage mich noch immer, wie sie das können. Es ist so ein Haarwuchsmittel, das als instant wächst. Da haben wir verschiedene Haarschnitte, zum Beispiel jetzt. Und wir haben auch noch Werte, die uns die Attraktivität oder Gruselfaktor beeinflusst. Jetzt zum Beispiel bei der Säge, die Säge ist die Attraktivität minus 50. Ja, dann wird die echt nicht attraktiv eben. Aber meine, wo ich gerade jetzt kaufen will und ein bisschen gruselig aussehen, ist der Pferdeschwanz. Gruselfaktor plus 50. Und Bart, da nehme ich den normaler Bart. Da mache ich auch ein bisschen Attraktivität auf, aber das interessiert mich momentan nicht. Aha, so. Gut, so sehen wir uns. Wir haben uns ein bisschen verändert. Sieht ein bisschen komisch aus. Hoppala, das habe ich nicht wollen. So. Und ich glaube, ich kann noch keine Waffen kaufen. Ich habe nicht genug Geld. Ja, nur noch 51. Das ist klar gewesen. Aber das ist egal. Ich gehe jetzt noch schnell zur Heldengilde. Ich gehe ein paar Sachen go aufleveln. Und dann gehen wir mal weiter. Greedwood. So. Da sind wir wieder. Oh. Also, wie ihr jetzt gesehen habt, ich habe hier 9246 Nahkampferfahrung. Das ist ziemlich viel. Und wenn ich es schaffe, würde ich mal sagen, ich alles einmal aufleveln. Oder sogar das da. Ich gehe mal weiter. Gehe die Liste, was macht, eben, die Liste macht euch geschickter und verleiht euch die Fähigkeit, mit Händlern um günstige Preise zu erhöhen. Erhöhten Profit zu feilschen, sorry. Außerdem könnt ihr euch besser tarnen, sowie auch leichter an Menschen und Tieren anschleichen, ohne dass sie bemerkt. Auf höherer Stufe der Liste lernt ihr auch die Diebeskunst. Ich habe es wirklich nie gemacht. Ich mache es jetzt mal, weil, wenn es schon der Preis runtergeht, ist das etwas, was ich brauche. Dann tue ich auch mal auf tun. Und den Rückstoß tue ich auch mal wieder aufleveln. Und jetzt gehe ich wieder zurück. Und mache mal das da. Ah, geht nicht, Mist. Längt mir nicht, längt mir nicht. Zielgenauigkeit. Dann tue ich das noch mal ein bisschen auf, so mache ich ein bisschen mehr Schaden. Und tu mal wieder speichern. Gehen wir auf den Spielstand hier und schauen mal weiter. So, haben wir aufgelevelt, gehen wir schnell zurück. Waffen wechseln, obwohl ich die hasse, nehme ich gleich die Waffe jetzt momentan, dass sie ja mehr Schaden macht. So, gehen wir weiter. Greatwood Callistor. So. Gehen wir mal zurück. Und weiter. So. Hallo. Hallo. Komm her. Upsala. So, ich nehme mal die Fernkampfwaffe. So. Ich jetzt extra ein bisschen mit dem Fernkampfwaffe kämpfen, weil so wir bekommen ein bisschen Fernkampferfahrung, die ich ja ein bisschen brauche. Und wo ist meine Karte wieder? Da ist meine Karte. Du hast keinen Ärger. Okay. Aber ich wollte Ärger. So. Dort muss ich ja gehen und da ist zum Landhaus Rose. Da hat es sogar, glaube ich, momentan eine Mission, also eine Nebenmission. Wenn die mich jetzt nicht täuschen. Und ja, der Monitor. Ich mal schauen. Es kann sein, dass die Mission noch nicht jetzt ist, oder mal, ich weiß es jetzt eben nicht mehr. Es, wie gesagt, schon länger nicht mehr gekauft, ja genau. Nicht mehr gespielt. Es ist sogar eine schlechte. Ah, 500 Gold, wegen dem ist es, habe ich bin ich böse geworden. Also ja, mal schauen. Da ist die Tür zu. Dann haben wir da keine Mission momentan. Was will der Dämonentor von mir? Bei der ersten Verabredung mache ich niemals auf. Mein Herz wurde schon zu oft gebrochen. Okay. Ich kann nur jemanden reinlassen, der mich wirklich liebt. Also wenn ich jetzt das so würde dechiffrieren, was er mir da will sagen, dann muss ich ihn heiraten. Würde ich mal sagen. Also ich bin jetzt nicht sicher. Also ich muss einfach so, ich müsste ihn so umwerben, wie ich eine normale Person im Spiel würde umwerben. Kann ich dann das nächste Mal machen. Greatwood Höhlen. Oh Mist, ich habe etwas vergessen. Ja, nicht das, aber etwas anderes. Autsch. So, das habe ich wollen, dass er das macht. Gut. Ah, Mist. Ich muss den Kampfmultiplikator in diesem Ding versuchen hoch zu haben. So kann ich den Monitor, der rechts von mir ist, links von mir ist, sorry, aufmachen. Ich glaube, ich muss einen Kampfmultiplikator von 10 haben, falls ich mich jetzt nicht täusche. So. Ich hoffe, dass ich die. Komm. Nein, ich habe das Gefühl, das stirbt früher. So. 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 Ich gehe mal schon zu dem da, sonst geht der Kampf unter. Bevor euer Kampfmultiplikator nicht höher ist, gehe ich nicht auf. Mist, der ist 10 nicht die gewünschte Höhe, die er braucht. Ich weiß nicht, was er genau, wie viel er will. Aber das wird jetzt nächstes Mal anschauen. Und mich schnell schlau machen, weil ich weiss, die Tür habe ich nur einmal können aufmachen, aber das ist lang her. Was ist da? Vielen Dank für euren Besuch im Greatwood. Jetzt wird's einfach schlimm. Ich hasse den Wald. Ich hasse ihn. Sei Dank, dass ihr hier seid. Ich dachte schon, wir müssten in diesem Höllenloch sterben. Wir müssen zum Grabhügelfeld am anderen Ende des Darkwoods. Ihr geht voraus. Wir sind direkt hinter euch. Je eher wir diesen Wald hinter uns lassen, desto besser. Da drin lauern unnatürliche Dinge. So, eskortiert die Händler ins Händlerlager. Was haben wir da für eine Macht? Quest nackend. Stimmt. Ich komme. Ah, die Rüstung hat es mir automatisch Im abgezogen. Darkwood findet ihr Gut. Skorms Kapelle. Erfreut die Götter und sie lassen das Böse in eure Seele. Okay. Ja, das wird. Also die Rüstungsteil, wieso habe ich das jetzt? Mist. Ah, Hilfe! Etwas hat mich gebissen und für tot gehalten. Lasst mich mitkommen. Er darf uns nicht folgen. Er ist infiziert. Ehe wir uns versehen, wird er uns auffressen. Wir haben einen Händlereid abgelegt. Wir müssen ihm helfen. Das ist keine gute Idee. Gar keine gute Idee. Ich bezahle gut und mache keinen Ärger. Werdet ihr den Händler euch folgen lassen? Wenn die Nein sagen, kommt er ja nicht mit. Und wenn er mir ja sagen, kommt er ja mit. Aber ich glaube, wenn die Nein sagen, würde ich echt böse und das mache ich ja. Hoffentlich hilft mir jemand, sonst überstehe ich diesen Tag nicht. Ich komme. Ja, plus 40 böse, genau. Das ist ja mein Ziel. Ihr seht ja schon, meine Hände verändern sich ein bisschen mit der Zeit. Hoppla. Oh. Oh. Gut. Meine Hände verändern sich schon langsam. Ich habe ja schon ein bisschen so irgendwie rote Streifen, die durch meine Hände durchgehen. Und Füße sogar. Und da wäre normalerweise, jetzt, wenn die nicht in den Helden Schwierigkeitsstufen würde spielen, würde dort drinnen Wiederbelebungsfiolen haben. Aber nein, ich muss ja das mit dem Helden. So, was ist denn das für eine komische Kreatur? Fragt er. Das ist ganz normal. Ganz einfach. Wo kommt er? Ah, da. Ich habe ihn immer gehasst. Die Balverines, das sind Balverinen. Die sind mega schrecklich, wenn man jetzt zum Beispiel, blöderweise wie ich jetzt habe, meine Zeitverlangsamungszauber nicht habe, kann er sehr mühsam werden. Und sie greifen einfach, während dass ich angegriffen habe, greifen sie an. Autsch, autsch. Aber viel Schaden machen sie momentan nicht, das ist mega komisch. Komm, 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 komm runter. Gut, ich habe ihn. Komm, stirb! Gut, das ist noch gegangen, da bin ich froh. Ja, okay, wir gehen gleich. Und nur mal schauen, was er will. Seid gewahr, Reisender. Ich gewähre nur den kampferprobtesten Durchlass. Wenn ihr möchtet, prüfen meine Hüter eure Kräfte im Kampf. Besteht ihre Herausforderung und meine Belohnung gehört euch. Momentan will ich es noch nicht machen, ich mache es dann irgendwann, wenn ich Zeit habe und keine Heldentat auf mich genommen habe. Weil, ja. Und da jetzt noch eine Kiste. Kisteli, ja! Yeah. Was hat so schön in der Kiste? Gagat. Vorsicht, o Held. Diese Sporen So. sind gefährlich. Geht nicht zu nah. Wie ihr seht, explodieren die Dinger. Wenn ich näher würde gehen, Ich hasse das. können sie anfangen rasseln. Die Händler, um von Balverinen gefressen zu werden. Das passiert uns ganz sicher So. nicht. So. Gut. Er ist tot. Folgt mir. Und jetzt weitergehen. Ich will gerne weitergehen. Ich kann sie sogar angreifen, wenn ich will. Mache ich das oder mache ich das nicht? Eine Frage, das ist eine Frage. Aber ich würde mal sagen, für heute ist es Schluss. Wir würden uns zum nächsten Mal wieder treffen, hier im Greatwood, Darkwood. Und unsere Händler sind dabei. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ein Daumen rauf und ein Kommentar wären wunderschön. Und ich wünsche euch noch einen wunderschönen Abend oder Tag. Bis zum nächsten Mal. Tüdelü! Ich hörte, es soll tolle Gelegenheiten